So, okay. Riede 94. Für die, die den Riede nicht kennen, das ist so ein Dude, die haben safe schon mal ein Video von dem gesehen, die sind immer auf der Startseite, der tut übel crazy Splash-Diving-Shit machen und ich fühle das mega. Und wir schauen jetzt dem sein neues Video an, Klippenspringen und Death Diving am Gardasee. Neuer Spot, Gardasee ist in Italien, soviel ich weiß. Bin hyped auf das Video, der Siech macht immer ganz, ganz wilde Sachen. Ich habe schon 9 Sekunden geschaut. Wir gehen direkt ins Video. An der Straße entlang, man kennt's. Was Let's go. erwartet uns? Ich habe gehört, verschiedenste Höhen. Soll so eine Schräge sein von, ich schätze mal, 0 bis, was meinst du, wie viele Metern? Einige. 4 Meter, könnte sein. Das Wetter soll ja auch wieder nicht so der Hit werden. Aber wir hoffen mal, dass Fliege ist auf meinem T-Shirt. Ey, ich sehe sie immer wieder durchfliegen und dann vergiss ich es wieder. es noch ein bisschen trocken bleibt zumindest. Und ja, ich würd sagen, wir sehen uns am Spot. Haut rein! Da sind wir, das ist der Spot. Man sieht ihn leider nicht so gut, er ist hier ums Eck rum. Erster Eindruck: 10 von 10. Ja gut, das war Hast du schon mal so einen Extremsport gemacht? Ey, das Höchste, wo ich geflippt bin, sind wahrscheinlich 10 Meter gewesen. Also ich bin jetzt nicht übel der Splash-Diver, aber ich würde es sehr gerne besser können. Also ich bin ja recht auf dem Boden rum. Nein, ich mache sehr viel auf dem Boden und auf dem Tramp. Aber ich tue zu wenig Splash-Diven, ich habe ein bisschen Angst. Gerade so mit dem Kopf anschlagen bei den Steinen und so. Aber ich sollte, also ich gehe diesen Sommer mit dem Kollegen, mit dem Yoshi, auf einen kleinen Roadie durch die Schweiz und dann gehen wir safe ein paar Spots splashen. Also mein Dream wäre es mal schon von so 15 Metern Back zu machen, aber von dem bin ich noch weiter weg. Weiter weg bin ich von dem. Was dann wohl mit dem Nichtregen. Den einen oder anderen Sprung werden wir natürlich trotzdem machen, weil nass wird man ja so oder so. Wir schauen jetzt, dass wir die Sachen einigermaßen ins Trockene bringen, ziehen uns um und legen los. Oha, aber geiles Spot. Hä, Digga. Hättest du eine Leiter hinter dran oder wie bist du da raufgekommen? Ich weiß auch nicht, wie ich hier raufgekommen bin, aber wenn ich schon mal oben bin, mache ich gleich den ersten Sprung des Tages. Temperatur vom Wasser ist Das ist ein Rudy. Vorwärtssalto mit eineinhalb Schrauben. Zum Brett. angenehm. Ich glaube, ich ziehe trotzdem Neo an, weil es auf Dauer vielleicht doch nicht so der Hit ist. Heart of gold after my silver soul. Can you dig Wow, das ist aber wirklich ein hure wilder Spot, Digga. Sehr nice. Any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a Ich habe gerade Fliegen gesucht, Digga. Little stronger now. Wir messen gerade ab. Circa 17,5 Meter. Weißt du, 17,5 Meter ist für dich einfach nichts, aber wenn du dort oben stehst, das ist geisteskrank hoch. Das ist geisteskrank hoch, Digga. Da haben wir schon recht hoch, muss man sagen. Mehr gibt's auch nicht dazu zu sagen. Haut rein. Ey, so chill sieht das bei denen aus. Einfach ein Layout oder Double Lay. So chill. So chill. Digga. Junge, dein Kopf! Dein Kopf, Junge! Das ist ein Fliffes gesehen. Doppelter Vorwärtssalto mit halber Schraube out. Richtiger Experte ist am Start. Milo, ich schiss mir schon in die Hose. Ja, also runtergumpen würde ich, aber ich würde höchstwahrscheinlich kein Salto machen. Die müssen wissen, ein Backflip von dieser Höhe ist auch schon fast schwieriger als gerade runtergumpen, weil du musst den Backflip so langsam machen. Weil wenn du ein bisschen übertreibst, die Rücken sagt einfach Bye bye. Ich schmeiß die runter. Hätt's da gekittet? Wow, das hat mich fast getroffen. Die Sprünge von der Klippe sind beendet. Man könnte theoretisch noch höher gehen. Allerdings, glaube ich, Hä, sind das Deutsche? Ja. Ja. trauen wir uns heute nicht. Die Bedingungen sind nicht so optimal gerade und die Motivation ist auch nicht da. Wir werden jetzt hier noch eine kleine Death Diving Challenge machen. Das heißt, Thomas, Felix und ich werden jeweils einen Sprung machen. Ihr müsst Death Diving Challenge. Das ist wirklich das, wo ich absolut keinen Bock drauf hätte. in den Kommentaren abstimmen, welcher der beste war. Weil ich weiß, glaube ich, dass du. Uiuiui. Nicht schlecht, der war echt cool. Ja, war krank. Das war Alter, was? Death Dive 10 von 10. Ich will mir nicht so viel wehtun, deswegen mache ich einfach meine Katze. Ja, der wird auch gehen. Den könnte ich machen. Das ist 360 zu Katze, der geht. Ich würde doch sagen, die waren alle drei ziemlich cool. Schreibt's mal unten in die Kommentare, welchen ihr am besten fandet. Das war's leider auch schon mit der heutigen Session. Es regnet einfach viel zu viel. Das Wetter ist sehr, sehr schlecht geworden. Deswegen beenden wir es jetzt auch hier schon wieder. Es wird es in Zukunft auch öfter geben. Einfach mal kurze Videos vom Trip. Einfach, dass ihr auf dem Laufenden seid. Als Nächstes werden wir in Kroatien sein. Seid gespannt. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst mir mal einen Daumen hoch da. Schreibt es in die Kommentare. Abonniert, falls ihr noch nicht habt. Und wir sehen uns im nächsten Video. Haut rein. Haut rein! It's just fired. Ey, bin ich dumm, aber das ist in der Schweiz, oder? Chat, wisst ihr das? Ist das in der Schweiz? Das ist doch in der Schweiz, oder? Ja, glaub im Tessin, glaub schon. Ja, okay. Ja, die eine Brücke im Tessin. Also es ist nicht die bekannte Brücke. Ich glaub, die sieht ein bisschen. Ich meinte, die ganz bekannte Brücke sieht ein bisschen anders aus im Tessin. Aber ich glaub, das ist auch in dem Wald. Ich weiß nicht ganz, wie es heißt. Sehr nices Video. Like ist da. Ey, schaut beim Ride vorbei. Mein Plug bringt absolut nichts. Aber der hat wirklich nice Videos. Also wenn ihr euch so ein bisschen für Flips interessiert, schaut bei dem vorbei. Und ich glaub, wir können uns im Stream ab und zu ein Video von dem reinziehen. Finde ich sehr nice. Finde ich sympathisch. Man kann sich unterhalten. My heart went, My heart just got stuck between these loops. My heart went. My mind got stuck.